Osterhase, nimm mich mit! Ein Buch von Marliese Arold und Regine Altegör. Puh, der Wagen mit den Eiern ist ganz schön schwer. Osterhase, nimm mich mit, sagt die Schnecke. Gerne, ruft der Osterhase. Osterhase, nimm mich mit, sagt das Eichhörnchen. Spring rauf, sagt der Osterhase. Osterhase, nimm mich mit, sagt der Igel. Steig ein, antwortet der Osterhase. Osterhase, nimm mich mit, sagt das Kaninchen. Komm, seufzt der Osterhase. Osterhase, nimm mich mit, sagt der Waschbär. Komm, schnauft der Osterhase. Osterhase, nimm mich mit, sagt das Reh. Na gut, komm auch noch rein, japst der Osterhase. Da kommt der Elefant. Osterhase, komm, ich helfe dir. Osterhase, nimm mich mit, sagt das Reh. Na gut, komm, ich helfe dir. Osterhase, nimm mich mit, sagt das Reh. Na gut, komm, ich helfe dir. Jeterhase, nimm mich mit, sagt das Reh. Na gut, komm, ich helfe dir.